Seid ihr bereit für goldene Oktober-Momente? Das wird in der nächsten Woche durchaus klappen, denn die Wetterlage wird sich grundlegend umstellen. Weg vom Regen, vom Wind, aber von dieser Trübnis hin zu Sonnenschein und zu deutlich wärmeren Temperaturen. Wir dürfen uns also auf einige tolle Momente freuen, beziehungsweise Tage. Das hier ist aber erst einmal die Wetterlage am Samstag. Da haben wir es mit einer flotten Westwindströmung zu tun. Also vom Atlantik kommt mäßig warme Luft zu uns und die Tiefdruckgebiete behalten erst einmal noch die Oberhand. Aber dann in der nächsten Woche eine komplette Umstellung. Die Tiefdruckgebiete werden weggedrängt, die Hochdruckgebiete kommen. Also das Ergebnis, deutlich mehr Sonnenschein, anfangs vielleicht auch Nebel und ansteigende Temperaturen. Am Samstag gibt es aber erst einmal ziemlich viel Regen, insbesondere ab der Landesmitte in Richtung Süden. Da kommt einiges herunter. Und in Richtung Norden ist es auch ziemlich wechselhaft mit kurzen Gewittern, kräftigen Regenschauern und der Wind wird aufleben. Teilweise kommt er auch in den tieferen Lagen stürmisch daher mit so 50 bis 60 kmh. Die Temperaturen steigen auf 11 Grad in Oberfranken. Ansonsten sind es so 16 oder 17 Grad in der Spitze. Auch der Sonntag zeigt sich doch ziemlich verregnet, insbesondere dann nach Süden. Also von NRW bis nach Bayern länger anhaltender und kräftiger Regen. Und dazu auch wieder im Norden sehr wechselhaftes und auch windiges Wetter. Im Süden wird es dagegen noch mal stürmischer. Auf den Bergen gibt es Sturmböen. Die Temperaturen kommen langsam aus dem Quark. Im Südwesten sind es bereits bis zu 20 Grad. Die neue Woche wird dann im Süden trockener verlaufen. Im Norden sind noch häufiger Schauer unterwegs, bei maximal 18 Grad. Und wenn wir dann in den weiteren Wochenverlauf schauen, das sieht dann so richtig nach goldener Oktober aus. Die Temperaturen steigen immer weiter an. Nach der Wochenmitte werden wir wahrscheinlich im Südwesten sogar Höchstwerte von über 20 Grad bekommen, bei ganz viel Sonnenschein.